In einer Welt, in der die Wahrheit das höchste Gut ist Und Lüge die verächtlichste aller Sünden Reist eine Frau die Welt aus ihren Fugen Warner Brothers präsentiert Einen Wolfgang Patterson Film von A.P.Direct Eine Geschichte voller Lügen Ich liebe den natürlich blondes Haar Intrigen Die Lübe gerückt? Wir müssen sie stoppen Vertrauen und Freundschaft Das ist nur eine Flaktur Und wie die Lüge einer Frau Den größten Krieg aller Zeiten heraufgespürt Ich muss es Ihnen sagen Ein Krieg, der nicht nur das Leben aller Beteiligten verändern sollte Sie hat die Haare gefärbt Das ist eine Lüge Und nur das Leben der gesamten Welt Wir müssen sie jetzt stoppen Sie ist nicht natürlich blond Ihre Haare sind nur getötet Sehen Sie die größte Geschichte Die ist wohl blond Das glaube ich nicht Die das alte Griechenland zu bieten hat Du bist ja Wolfgang Voller Schmerz und Hass Diesen Begrein muss ein Ende haben Die kaufe ich mir Wir sind wieder raus Sehen Sie, woher ich bin Mama Erik Warner Roland de Blum Im teuersten Film aller Zeiten Ich habe mir Lust, Bill Das ist Ihnen die Wahrheit Dann lasse doch nicht einmal raus Sei dir immer Troy Bald im Kino Coming soon Im Kino in Krista in Kino Vielen Dank.